Alle Frauen auf der Welt sind Töchter. Und ich bin auch eine Tochter. Die Tochter eines Försters. Und ich erzähle euch jetzt meine Geschichte. Ich wollte keine Ehe zerstören. Und so fühlte ich mich wie damals mit 12 Jahren, als Papa mir in seinem Revier eine Schrotflinte in die Hand drückte und mich aufforderte, einen Hasen zu erschießen. Ich wollte das unbedingt und doch dann überhaupt nicht. Frank kam von nun an jeden Abend. Er sprach nicht schlecht über seine Frau, nur dass es irgendwie nicht mehr passte zwischen den beiden, obwohl sie erst 3 Jahre verheiratet waren. Im Grunde sagte er, habe er auch nur geheiratet, um von zu Hause auszuziehen. Denn als er von der Bundeswehr zurückkam, habe seine Mutter einen neuen Mann gehabt, der nur 1 Jahr älter war als er. Und das Liebespaar sei ihm ganz furchtbar auf die Nerven gegangen. Franks Mutter war Russin, unglaublich gut aussehend, eine sehr interessante Person, wie ich bald feststellen durfte. Und dazu ein halb so alter, erfolgreicher Musiker, Frank sagte, wie ein Theaterstück. Frank war in der Auslandsabteilung einer international agierenden Baufirma für den Im- und Export zuständig. Also er sorgte dafür, dass die Kräne und Werkzeug und was noch so alles benötigt wurde auf den verschiedenen Baustellen geliefert wurde. Und er holte das Material, was nicht mehr gebraucht wurde, auch wieder zurück. Die Zollbestimmungen waren in den Ländern oft völlig unterschiedlich. Ich fand das sehr interessant und hörte ihm sehr gerne zu, wenn er davon erzählte. Ja, er gefiel mir sehr, aber er war ein so unglaublich ruhiger Mann. So einfach, irgendwie ganz anders als die Männer, die ich bisher gekannt hatte. Ein Tiefstapler, so bescheiden wie er war. Anfangs dachte ich, er sei nicht sonderlich gebildet, aber das war, wie ich sehr schnell feststellen musste, eine totale Fehleinschätzung. Frank liebte Bücher und Musik. Sein verstorbener Vater war Kapellmeister gewesen. Einmal luden mich Didi und Ina zu einem Boxkampf ein und Frank wollte unbedingt mit. Und als ich mit ihm auf der Fahrt zur Stadthalle neben ihm in seinem Auto saß und sagte, ich kann aber nicht neben dir sitzen während der Veranstaltung, machte er eine Vollbremsung und schmiss mich aus seinem Auto. Aber als wir später ankamen, stand er schon vor der Tür und wartete auf mich. Innerlich wehrte ich mich, Gefühle zuzulassen. Wir hatten uns geküsst, mehr nicht. Irgendwie musste das ein Ende haben. Und als mir Frank eines Tages erzählte, dass seine Frau Bea sehr geweint hatte, rief ich sie am nächsten Tag an. Wir verabredeten uns in einem Lokal. Ich mochte sie, sie war mir sehr ähnlich. Gleich zu Beginn sagte ich ihr, dass ich ihre Ehe nicht zerstören wollte und dass sie von meiner Seite aus nichts zu befürchten habe. Wir redeten und tranken ein Glas Wein nach dem anderen. Als wir gegen Abend das Lokal verließen, waren wir beide ziemlich angetrunken und kamen auf die Schnapsidee, zu den Österreichern zu gehen, bei denen wir uns kennengelernt hatten. Es gab noch mehr Wein und irgendwann stand Frank in der Tür. Er hat mir nie gesagt, was er gedacht hat, als er uns beide da sitzen sah. Er fasste mich am Arm und fuhr mich nach Hause. Am nächsten Morgen ging es mir sehr schlecht. Mein Kopf dröhnte und ich hatte ein ganz schlechtes Gewissen. Wieder einmal hatte ich mich völlig daneben benommen. Es war das erste Mal, dass ich nach einer Feier nicht zur Arbeit ging, also rief ich an und entschuldigte mich. Und dann stand Frank vor der Tür. Er ging in meine Küche und schmierte mir ein Käsebrot. »Ist das?« sagte er. »Kennt ihr das, dass etwas völlig Nichtssagendes euer Leben total verändert? Bei mir war es das Käsebrot. Und später, wenn irgendetwas nicht so gut lief, sagte Frank, iss jetzt erstmal ein Käsebrot.« Er holte meinen Mantel und sagte, du brauchst frische Luft, lass uns spazieren gehen. Und da wusste ich, dass ich ihn liebte. Für Melanie, die meine Stimme so gerne hört. Und damit die Gedichte nicht ganz in Vergessenheit geraten. Ich lese euch Die Stadt von Theodor Storm. Am grauen Strand, am grauen Meer und seitab liegt die Stadt.
Der Nebel drückt die Dächer schwer und durch die Stille braust das Meer eintönig um die Stadt. Es rauscht kein Wald, es schlägt im Mai kein Vogel ohne Unterlass. Die Wandergans mit hartem Schrei nur fliegt in Herbstesnacht vorbei. Am Strande weht das Gras. Doch hängt mein ganzes Herz an dir, du graue Stadt am Meer. Der Jugendzauber für und für ruht lächelnd noch auf dir, du graue Stadt am Meer. Hallo ihr Lieben, ich hoffe, euch gefällt mein Kanal, also bitte fleißig abonnieren und auch die Glocke nicht vergessen. Ich verspreche euch, es wird noch sehr spannend.